Immer wachsam Heute Nacht gehört der Sieg uns Elun hat uns die Macht gegeben, uns selbst zu retten Die Horde dachte, sie tötet mit unseren Wäldern auch unsere Hoffnung Ein tödlicher Irrtum Unsere Hoffnung liegt nicht in den Bäumen, sondern in unserer Gemeinschaft Wir sind Kaldorei Die Göttin gibt mir Kraft Die Göttin gibt mir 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 Lebt gut. Sichert den Strand. Bereit machen zur Invasion des Baums. Warum? Warum? Ihr habt doch schon gewonnen. Im Baum sind nur Unschuldige. Das ist Krieg. Nein. Das ist Hass. Zorn. Windläufer. Ihr wart eine Verteidigerin eures Volkes. Was? Erinnert ihr euch nicht? Ich erinnere mich an eine Nerrin. Nehmt sie! Lauft! Läufer. Läufer. Ja! Leben ist Schmerz. Hoffnung stirbt. Jetzt versteht ihr. Oh, weint nicht. Ihr werdet bald bei euren Lieben sein. Ich weine um euch. Ihr habt euch das Leben zum Feind gemacht. Und diesen Krieg gewinnt ihr nie. Ihr könnt uns töten, aber nicht die Hoffnung. Ach nein. Verbrennt ihn. Verbrennt ihn! Verbrennt ihn! Verbrennt ihn! Verbrennt ihn! Verbrennt ihn! Verbrennt ihn! wasser! Untertitelung des ZDF, 2020